Die Marine hat uns Schiffe für den Kampf gegen den Zirkel versprochen. Wo bleiben sie? Die Versprechen der amerikanischen Regierung sind, nun, wenig vertrauenswürdig. Sie sind nur verspätet. Wir gehen an Land und schlagen ein Lager auf. Das also ist das berühmte Ossuarium. Ich bin mir nicht sicher, ob wir am Ossuarium vorbeisegeln können. Vielleicht sollten wir an der Südseite der Insel an Land gehen. An der Südseite. Ready. Commandement. Darum. Iwoy. Oida, das ist die Festung. Respekt, sag ich. Ja? Pass auf, meine Freibeuter. Hello? Ja. Was haben wir sonst noch? Yes. Ready. Imenaso. Siehst du, oder wie? Yes. Iwoy. Er bombardiert den Puma. Oder Jaguar. Unah hoten. Yekatentiyets. Und der möchte jetzt, wo möchte er hin? Zum Dorfzentrum von Havanna. Wahrscheinlich da hinten, oder? Ike. Aber den davon schnapp ich mir. Der Knochenarsch. Jawohl. Yekatentiyets. Ihr seid geradewegs in die Falle getappt, Cherie. In die Falle, Cherie. Geh doch. Yekatentiyets. Ike. Katorats. Kariwentos. Katorats. Kariwentos. Katorats. Gut gemacht. Yekatentiyets. Familie zusammenreißen. Wir sind gleich drüben. Im Dorfzentrum. Ike. Yekatentiyets. Wartet der Bolivar auf mich, kann das sein? Mein alter Freund. Das haben wir schon rausgekriegt, die Süße. Da muss ich nichts aufbauen. Ike. Bleib mal lieber. Yekatentiyets. Wir haben lange Zeit im Schatten des Ossuariums gelebt. Wir werden euch helfen. Wir müssen durchhalten, bis die amerikanische Flotte eintrifft. Toll, schön, die selber bauen. Die dumme Sau. Buam, ich bau bei euch. Iwoy. Also ein bisschen sicherer. So, Havanna wendet sich also gegen uns. Schön, dann stirbst du zusammen mit Amelia Black. So, brauche ich jetzt mal mein Dorfzentrum. Die Schiffe der Knochengarde greifen an. Wir versuchen, die Soldaten des Zirkels aufzuhalten, während ihr euer Lager aufbaut. Der Riesendampfer. Yes. Commandement. Ballermann, Klopfer. Heil. Yes. Der baut gleich mal. Ready. Gleich mal nix, weil ich nix hab. Foster. Heil. Wir werden euch so gut mit Rohstoffen versorgen, wie wir können. Tatsächlich? 300, jawohl. Yes. Warte mal. Brauch ein paar Hütten. Richt. Richt. Die Buam da, ha? Warte mal. Ike. Yashal. Foster. Bei der nächsten bauen wir eine Mühle. Yes. Da bräuchte man allerdings e bissje Holz, das ich gar nicht hab. Yes. Und das Holz von der Hütte von der Dame langt nicht. Iwal. Und das Holz von der Hütte von der Dame langt nicht. Das von drei nicht. Ike. Ready. Wurmverstärkung. Wird schon besser. Ja? Commandement. Yes. So, da hab ich wieder eine Spende erhalten, jawohl. Ladies. Eine Farm. Richt. Oder Mühle, besser gesagt. Eine Kanone. Hol mal. Commandement. Heil. Tiljere. Die Streitmacht der Amerikaner. Wo kommt die? In 6 Minuten. Hallo, meine Freunde, die greifen schon. Commandement. Unahoten. Yekatentes. So, eine kleine Armee haben wir schon mal. Sämaschine. Ans Werk. Yes. Richt. Gute Frau, zwei Hütten. Verbesserter Rohstoffaustausch. Ready. Das ist die Kanone. Ich würd mal sagen, wenn ich da angreife, dann brauch ich ein bissel mehr. Außer Sitzlinge muss ich. Yes. Heil. Hokaster. Yes. Tiljere. Heil. Pass auf, Marktplatz. Pass auf, Hirsch und Reh, Autobahn. Richt. Wir bauen da hin. Yes. Iwal. Ja, das ist ja. Reiß dich an die Mauer ein. Yes. Foster. Die Cuttersäge, her damit. Und die andere, ich muss aufsteigen. Im Imperialsalz, Alter. Ja, wir sagen, das ist Stufe 5, oder? Bin ich grad mal auf Stufe 3. Da sin wir, sagst du, so einen Hafen. Heil. Warte, gehn wir hier doch. Ein Hafen. Geht der da hin? So, gell? Recht. Weil dann kann man fischen. Ossuarium. Muss ich die zerstören oder einnehme? Die Flößerei. Geht da was jetzt? Schon, oder? Wo sind die angekündigten amerikanischen Schiffe? Amelia, bisschen Geduld. Kemmen schon. Commandement. Ah ja, zwei Stück. Ready. Dann da is oben baue mer noch einen Turm, oder? Da unten. Recht. Ein Turm steht hier. Mit dir, Robert. Terato. Warum? Ike. Problem, oder wie? Avance! Yekatentes. Kuriwentos. Die Knochensäcke. Ike. Festhalten, eine Minute noch. Ende. Commandement. Recht. Bei der Fischen. Yes. Ich woll. Das bauen wir gleich mal aus. Der Aufstieg. Mach ich den schon? Oder wart ich noch? Heil. Håkaster. Was ist da? Die klauen mir meine Ressourcen. Yes. Heil. Einmal muss ich mindestens aufsteigen. Mit nicht um. Es sind weitere amerikanische Schiffe eingetroffen. Die Schiffe, das ist ja. Sieht aus, als könntet ihr Hilfe gebrauchen. Gerade noch rechtzeitig. Belagert das Ossuarium. Beaumont wird uns nicht entkommen. Haben Sie einen Wal? Die Küstenkanonen. Ich glaub, jeder mit die zerstören, wenn wir erwischen. Yes. Die wollen mich gut schaden, die. Primärziel. Vorbei. Commandement. Jawohl. Also, die treffen noch mehr, ja, ganz gut. Freunde, bisschen Vorarbeit. Imeneso. Geht doch. Yekatentes. Do stehen se drin. Mir wurscht. Yes. Alla, Kaserne. Ich muss weg. Sollten wir auf ein Dach mit den Leoparden. Yes. Iwal. Imeneso. Das ist die letzte Kaserne. Yes, iwal. Do sind wir gerade noch besorgt. Yes. Warte mal auf den Lotz. Iwal. Imeneso. Oh Gott, schon wieder davon. Wie die letzten Deppen. Iwal. Yes. Waffenlager. Halt nei. Hört das? Iwal. Imeneso. Was ist da? Möchten was, oder? Scheiße, was geht da hinten los? Ready. Yes. Die verlieren schon, oder? Mörserschiff. Könnte man noch produzieren. Auf Stufe 4. Bumm, wir steigen jetzt auf.